Ich will nicht im roten Kabel wohnen. Nein, in dem wollte ich auch nicht wohnen. Fahrst ein bisschen nördlich, fahr, umschiffen wir mal nördlich. Von dem her ist Bötli fahren eben super, braucht Das ist nicht genial. Viel. Kannst alles mal ein bisschen auskundschaften. Vor allem brauchst du keinen Hunger. Also ich weiß nicht, immer noch nicht, glaube ich. Oh, Junk Error. Gut, der ist weg. Ah, ich sehe hure Caves. Cool. Cool. Mal schauen, was man da noch findet. Wird's grün? Wuhu. Ja, es gibt Papyrus und so Zeugs, wo wir alles brauchen. Okay, Schnell aus. Wenn man weiss wie. So. Nimmst du mal mit. Da hat's nochmal Schwein, ich gehe die rasch farmen. Ah! Skelett! Nein! Nimm mein Bötli! Nein! Da hat's gerade mal Hua! Dodge that! Oak Tree. Ich nehme da gerade mal ein bisschen Ah. Oak Tree. Okay. Birchwood. Achtung, das ist jetzt ein Riesenloch, gell? Ist das ein? Ah nein, ich gemeint, ich hatte Ah. Dings. Creeper! Merci fürs Schweinkillen. Hey, ist mir zu unsicher da. Ja, das ist auch noch. Ich habe nur. Ah, es wird Tag, ist cool, ist cool. Bambus. Oh, da hat's Gummibaum. Nice, Achtung, hinter dir Creeper! Ja, ich weiß. Ah, Ah, wieder in mein Gesicht! Du rennst auch immer rein. Ja, du Boon darfst nicht explodieren lassen. Ja, doch, weil ich tu mit Ah. denen farmen. Ah, wirklich? Ja. Das spart, weißt du, wie viel Hunger, was die wegboomen? Ja, gut. Akzeptiert. Du kannst auch Mobs killen und so mitnehmen. Das Zeug droppt ja trotzdem. Schwein Nein! Creeper. Doch. Vorher hat der Creeper Schwein gekillt und ich habe ein Ding bekommen. Schon gut. Also ich habe schon zwei Rubber Trees. Oh, Spinnen! Wir müssen Spinnen killen, die müssen wir töten. Oder Verstehe. Schäfli finden. Ah, schon wieder eine, hey! Wölf! Nein, ich habe meine Knochen verloren. Da hat's Wolfis. Und etwas Blaues. Hä? Ich will noch mehr Oak. Komm mal da hin, bitte. Komm gerade. Ich hätte gerne noch ein bisschen mehr Oak. Wo bist denn du? Ja. Hast du gesehen? Geiles Wasser. Gell? Wo geht das hin? Keine Ahnung, aber ich Hast hatte ein du bisschen da Angst. dabei? Nein, ich habe keine mehr. Nein. Lassen wir das noch. Ich mal dort runter. Ja, warte, ich lass mal Sand ab. Lass mal Sand runterfallen und mal schauen, ob es verschwindet. Nein, da kommst du nicht mehr hoch. Hör auf, ich bin unten, gell? Was? Ich bin runtergeschwommen, nicht? Sand ab. Okay. Ah ja, Sand. Fackeln. Gut. Muss man erst ein Down. Schwertchen machen. Liegt da im Arsch. Oh, es geht mega. Es geht einfach, glaub, bis auf den Bedrock, aber. Oh, scheiße. Da könnte man gerade Leitern herbauen. Wenig. 15. Ich sehe dort hinten, glaub ich, noch einen Gummibaum. Wirklich? Es geht. Oh. Ja, Hä? es geht voll bis auf den Bedrock, aber bist genau auf 2. Ach, du heilige Oh shit. Ah, shit. Ah, ich habe allerdings einen Fehler reingebaut, indem ich zwei Fackeln an da habe. Jetzt kommst du nicht mehr raus, sagst Jetzt. Mal. Du. Aber wow. Hast du es entdeckt? Aha. Von weitem sieht es cool aus, vor allem wie die eine Farm so unten drin ist. Okay, nein, es sieht nicht so cool aus. Vor allem das im Wasser, das sind die voll schäbig. Es ist schon cool. Oh, der Inker hat alle Farben von Blümchen. Wirklich? Für zwei Weizen vertickt der tropfende Waben. Sie können nicht aussteigen. Ah. Aber Nahrung haben wir. Ich setze gleich wieder gerade an, gell? Für den Fall, dass wir einmal uns verirren und Ja. Ich nehme etwas brauchen. Bücher. Ich habe zwar irgendwie gar keinen Platz mehr. Ich habe auch nicht, also wir müssen jetzt zum Glück wirklich gleich mal einen Ort Scheiss auf finden. Bädern zum Beispiel. Ja! Ja, das mach ich schon mal. Der Schmied. Nein, beim Schmied war noch nicht gewesen, gell? Also ich gehe gerade. Beim Schmied steht ein Hund auf dem Dach, habe ich gerade gesehen. Ah, ist das denn von der Schmiede? Oh. Bin ich da irgendwo in den Spalt runtergefallen, super. Zum Glück hat das Wasser unten dran gehabt. Das wäre hure scheisse gewesen jetzt. Gute Schmiede. Gute Schmiede, gute Schmiede. Und ich habe so eingestellt, dass er alle 6 Stunden Neustart macht. Das ist cool. Er warnt. Ah, ja, das finden wir. Ich habe zwei Crowbars. Keine Ahnung, von was die kannst brauchen, aber können wir da mal Sachen miteinander tauschen? Der Schmied würde Diamantzeug da lassen. Ja, ich habe drei Dias. Ja, ich meine, zum Beispiel so Seeds brauchen wir mal sicher nicht. Die nehme ich, weil Halb so tragisch. Ja. Knochen behalte ich mal noch. Ja, Knochen ist sicher gut, aber warte, nimm meine auch mit. Nimm du noch mein Schweinefleisch. Ja. Strings nimmst du. Ja, mach ich. Weil ich jetzt nicht noch Platz für die Mais-Ding. Mais finde ich eben schon noch Hast du cool. Leder? Nein, habe ich nicht. So. Ah, hört mal auf, es nervt mich jetzt schon wieder, das hure Ja, teure Setzling, Klopfen. Rubber Seeds hast du sicher auch. Ja, Rubber Seeds habe ich auch, ja. Eichensetzling. Eichsetzling habe ich, Birken nicht. Birken nicht, habe ich. Hast du noch so Pilz etwas? Kannst du mir reingehen? Mein Ofen und meine Workbench. Ich habe noch zwei Ofen und eine Workbench dabei. Kannst du mir auch geben? Okay. Hast du da etwas davon? Ja, Eisen habe ich einen da. Gut. Resin? Kannst du übrigens dein Inventar ordnen. Ja, ich weiss da. Ja, warte. Ah, mit Y. Ah, cool, habe ich nicht gewusst. Rubberwood und das da. Okay. Ah, geh mal weg. Ah, warte, Treibsand hast du wählen, oder? Hast du auch noch dabei? Ja, habe ich auch dabei. Ja, kannst du nehmen. Gut. So. Ja, haben wir wieder ein bisschen Platz. Ah, hört mal auf! Wollen wir da noch mehr Bücher holen? Also, ich gehe jetzt mal 21. Okay, da hinten hat es noch mehr. Ja, Willst warte, dann hol ich sie. Musst mir nur sagen, wo. Gerade da hinten. Weil Bücher sind hure mühsam zum Herstellen. Also brauchst du gerade ein bisschen Leder und Zuckerrohr. Ich nehme dann jetzt die huren Türen weg im Fall. Ja, Also. Wird nicht so panisch wie beim letzten. Ja. Hat es irgendwo noch einen Turm gehabt? Weißt du, im Turm hat es meistens auch noch eine Kiste. Das ist jetzt nichts. Allerdings, wenn es einen Turm hat, hat es auch meistens keine Schmiede. Dann hat es einen Vulkan. Ja gut, schau mal da, ihr scheiß Village, was mit euren Türen machen. Also einen Boden gerührt, ins Wasser, hahaha. Ja, gehen wir mit dem Bötli weiter, oder? Ich schau mal nach rasch oben, was es so hat. Ah, fail. Nur ein kurzer Blick. Ein riesen Vulkan. Uhu! Oh, nice. Zum Glück sind wir noch schnell da oben. Gell? Ja, vielleicht hätte man auch vorne gesehen, aber Da hätten wir gleich hoch müssen. Ja. Keine Ahnung, also irgendwo müssen wir schon mal etwas finden, um uns niederzulagen. Also ich sag dir, ich habe uns ein wunderschönes Drecksloch gemacht. Geil. Freue mich richtig drauf. Und ein Schweinli hat auch Freude daran. Es ist gerade durch das einzige Loch reingekommen, läuft jetzt mit mir auf der Mauer rum und erwartet dich. Kürbis. Gell? Schweinli, soll dich grad einmauern? Ja, was bist du denn für ein Schweinchen? Darf ich dich mal anfassen? Ja, dort hinten ist eins mit mir auf dem Baum. Cool. Schweine sind voll meine Wellenlänge. Wir haben da voll die coole Umgebung. Gefällt mir also auch. Dort haben wir die Redwood. Eine Wüste. Ja, wir sind ja relativ nah an der Wüste vorbeigekommen. Wo ist das gewesen? Das ist Im eben Osten? genau auf die andere Seite. Das ist eben genau auf die andere Seite vom Spawn. Aha, okay. Das ist jetzt 1000 Blöcke von uns weg. Ja, das ist kein Problem. Aber wir haben das Village irgendwo dort hinten in der Nähe. Gesagt, zu fest metzgen will ich da gar nicht. Machen wir dann das Netherportal? Oh, Oh, Restart. Du. Willkommen Im Casa de in meinem Drecksloch. Ah, der Steve kommt. Ja, das muss ich auch mal noch machen. Schau, da wäre alles drin, was wir haben im Moment. Wir haben drei Dias. Ja, ich habe die Schmiede gefunden. Geil, hä? Ja, übelst. Ich kann mal das Bett machen da. Wo wir uns teilen. Ja, weißt du, jetzt können wir schon voll geil den Diapickel machen für das Obsidian. Ich glaube, da stehen Obsidian-Statuen rum. Kannst du die brauchen? Ich weiß nicht. Eh nicht. Wir graben den gerade runter. Ich grab da gerade runter. Bin unten! Zauber!